Hi, willkommen zum Lukas Filmgespräch zu La Traviata, My Brothers and I. Heute sind Aki und Hendrik für euch im Studio. Schön, dass ihr dabei seid, schön, dass ihr uns unterstützt. Ich bin Wilke vom Lukas-Team und ja, ich gebe gleich ab an die beiden zum Fragen stellen. Unser Filmfestival Lukas findet ja dieses Jahr wieder hauptsächlich im Kino statt, vom 30. September bis 7. Oktober in Frankfurt, Wiesbaden und Offenbach. Für alle Schulklassen und Gruppen, die nicht da sein können, haben wir auch wieder das Online-Angebot. Also klickt euch mal rein. Vielen Dank an dieser Stelle an das Medienprojektzentrum Offener Kanal MOG Rhein-Main hier in Offenbach dafür, dass wir das Studio wieder benutzen dürfen. Aber jetzt zu La Traviata, My Brothers and I, über Videokonferenz. Heute zu Gast sind Johan Manka, der Regisseur, und Maël Berandou, der Hauptdarsteller vom Film. Bonjour. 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 Hi. Hi and welcome to the Lucas talk to you too. And yeah, I hope it's okay with the translation. Und ja, wir bekommen eine Live-Übersetzung und ja, würde ich sagen, legen wir mal los. Genau, dann fange ich direkt mit der ersten Frage an, und zwar geht die an Maël. Ich glaube, es ist Maël. Ob du wirklich so gut singen konntest, also ob du es warst, der da gesungen hat, und wenn ja, ob du es extra für den Film lernen musstest. Ok, donc ça a été un challenge pour moi parce que je ne savais pas du tout chanter de l'opéra au début. Et du coup, on m'a proposé d'être doublé, donc d'avoir quelqu'un qui chante à ma place et de faire semblant que c'est moi qui chantais. Et je me suis dit que ça, c'était pas possible et que je voulais faire cette expérience à fond et au bout. Et du coup, on a pris des cours de chant avec Dominique Moiti, donc, qui est une professeure de maîtrise de Radio France, donc, qui est expérimentée dans le sujet et qui s'y connaît sur les voix qui étaient un peu en train de muer. Et du coup, chaque jour, on allait prendre des cours de 1 heure à 2 heures pour entraîner ma voix, pour la respiration, avoir une posture et puis avoir essayé à la fin de chanter l'air de Pavarotti. Also er konnte zunächst nicht so singen, wie man es in dem Film sieht. Er hat das extra für den Film gelernt. Man hatte ihm vorgeschlagen, dass man es auch tatsächlich überspielen könnte, also dass man jemand anderen singen lassen könnte und dann die Stimme einfach ersetzt. Aber für ihn war das ganz klar, dass er das nicht möchte. Er möchte das selber machen, selbst erleben, wie das ist. Und dadurch ist es dann dazu gekommen, dass er dann einen Privatlehrer bekommen hat von Radio France, tatsächlich ein Moderator, der sich auch damit auskennt. Und der hat ihm 2 Monate lang ungefähr 1 bis 2 Stunden am Tag Gesangsunterricht gegeben. Und der kennt sich halt richtig damit aus, wie man das schafft, eine Stimme dementsprechend auszubilden und dass er halt lernt, richtig zu stehen für die Szenen, damit er gut singen kann und auch, dass er weiß, wie er also wie er die Luft beim Atmen verwenden soll, wenn er singt. Cool. Gut, kommen wir zur nächsten Frage. Wieder an Maël. War das deine erste große Rolle oder generell deine erste Rolle oder auch die erste Hauptrolle? C'était le premier rôle, un des grands rôles. J'avais déjà eu la chance de tourner dans un téléfilm pour Arte. Donc, c'était pas le premier rôle, mais c'était un bon rôle. Et j'avais S'en tourné... fout, frère. Ok. Bon, donc oui, ouais, c'était un de mes premiers rôles. Et puis, je remercie Johan de m'avoir donné la chance de faire ce projet. C'était nickel pendant l'été. C'était que du bonheur. Okay, merci. Also das war seine erste große Hauptrolle in einem Spielfilm fürs Kino. Er hat tatsächlich mal einen Fernsehfilm für Arte gemacht, wo er auch mitgespielt hat, aber das ist jetzt das erste Mal, dass er die Hauptrolle in dem Film hatte, und er findet es auch klasse, dass der Regisseur ihm die Chance geboten hat, in diesem Film die Hauptrolle zu bekommen, weil es eine so tolle Rolle ist. Cool. Ja, und dann geht auch schon die erste Frage direkt an den Regisseur, und zwar, wie lange wurde gedreht, der Film insgesamt? Oui, Ça a exactement. duré 2 mois parce qu'en fait, Maël avait 14 ans. Et donc, la législation française veut qu'on ne puisse pas tourner plus de 6 heures par jour. Ah, okay. Donc, ça a pris 37 jours exactement.
Also das hat 2 Monate gedauert, den Film zu drehen, weil Mael zu dem Zeitpunkt noch 14 war, war es so, dass man nur 6 Stunden am Tag überhaupt drehen durfte und deshalb hat sich das dann natürlich etwas verlängert, weil der Drehtag dementsprechend kürzer sein musste. Eine weitere Frage an den Regisseur, das kann wahrscheinlich auch der Schauspieler beantworten, aber wie viele Menschen haben denn so insgesamt am ganzen Film vielleicht mitgearbeitet und wie viele Menschen waren so am Set, so normalerweise? Alors, est-ce qu'on compte C'était tout ce qui est... Tais-toi. C'était relativement une grosse équipe. On avait à peu près sur le plateau, enfin une grosse équipe pour un petit premier film français. On avait une trentaine de personnes sur le plateau et puis en tout, il y a 3 personnes qui ont collaboré au scénario, 10 personnes à la production. On doit être en tout avec la post-production, etc., 80-90 personnes à travailler sur le film. Also ungefähr 30 Personen waren da wohl so täglich mit dabei am Set. Insgesamt gab es 3 Personen, die am Drehbuch mitgearbeitet haben. Ungefähr 10 waren bei der Produktion. Und letztendlich sind es so etwa 80 Personen gewesen, die insgesamt am Film mitgewirkt haben. Genau, und dann ein bisschen eine Anschlussfrage, ob alle Kulissen echt waren, also ob es die im echten Leben gibt oder ob ein paar davon präpariert wurden, extra aufgebaut. Oui, il y a que des décors naturels. On a juste fabriqué quelques petites choses, mais sinon tout était déjà fait comme ça en fait. Les coulisses, c'est l'Opéra de Montpellier. Le plateau, c'est l'Opéra de Montpellier. Et puis le reste, c'était que des décors qui existaient déjà. Ah, okay, merci. Also grundsätzlich ist das alles so aufzufinden. Das gibt es tatsächlich alles so. Sie haben nur mal so ganz kleine Elemente in den Kulissen vielleicht gebaut. Aber ansonsten könnte man diese Orte auch alle auffinden. Denn die Oper, wo gedreht worden ist, ist die Oper von Montpellier. Also die ist auch damit eingebaut worden. Okay, eine weitere Frage eher an den Regisseur. War es kompliziert? Wir haben ja schon gehört, dass sie nur bestimmte Stunden lang arbeiten konnten mit den Kindern zusammen. War es kompliziert, generell auch den Anweisungen zu geben und gab es manchmal Schwierigkeiten oder so? Maël, je l'ai pris, enfin en tout cas, il a été choisi pour le rôle parce qu'il avait déjà cette petite intelligence d'un jeune adulte, mais avec un physique d'enfant encore. Donc c'est ce qui m'a tout de suite intéressé. Après, oui, il a eu ses petits moments de crise d'adolescence, mais ça va, c'était pas ingérable, donc ça allait. Ce qui était le plus embêtant, c'était cette histoire de temps. Voilà, le temps de tournage, c'était ça le plus contraignant, mais et puis les horaires, quoi. On peut pas le faire travailler de nuit trop, alors qu'en fait le film, il y avait quand même pas mal de nuits. Also grundsätzlich ist es für ihn so gewesen, Mael wurde auch ausgewählt aus dem Grund, dass er schon die Intelligenz eines Erwachsenen besessen hat, aber eben noch in einem Kinderkörper sozusagen. Also er ist ein kleiner Erwachsener gewesen und wurde deshalb dann schon für die Rolle ausgewählt. Grundsätzlich hätte es ansonsten nur Probleme gegeben, so Teenager-Probleme, so in etwa, die es vielleicht am Set mal dann gab. Aber grundsätzlich war das ein sehr angenehmer Dreh. Das einzige Problem ist halt gewesen, diese zeitliche Beschränkung, dass man nur 6 Stunden am Tag drehen durfte. Das war das, was tatsächlich die größte Herausforderung gewesen ist. Genau, und dann habe ich eine Frage, die quasi genau im Gegensatz steht an Mael, ob es denn schwer war, mit Erwachsenen zu drehen. Non, ça n'a pas été plus compliqué pour moi. Et puis, tous les autres frères qui étaient avec moi, ils étaient tous plus grands. Et puis j'avais la chance d'avoir mes parents avec moi. Donc, j'avais tout le temps soit ma mère, soit mon père qui était avec moi pendant le tournage. Donc, non, ça n'a pas été une difficulté. Et puis, dans le sud de la France, il y avait une super bonne ambiance. Donc, c'était jovial, tout ça. Donc, non, il y a 0 problème. Okay, merci. War überhaupt kein Problem. Natürlich waren die anderen Schauspieler, die seine älteren Brüder gespielt haben, alle älter als er, aber er hatte halt auch immer seine Eltern selbst mit dabei. Also sein Vater war dabei, seine Mutter war dabei. Und ansonsten ist es eine sehr angenehme Atmosphäre auch gewesen, grundsätzlich in Südfrankreich zu drehen. Also das hat sich auch
nicht als problematisch dargestellt bei den Dreharbeiten für ihn, mit Erwachsenen zusammenzuarbeiten. Okay, nochmal eine Frage, kann theoretisch an beide gerichtet sein. Hat der Film denn irgendwelche Parallelen zur Realität oder zum Leben von irgendwelchen Beteiligten am Film oder gab es irgendeine besondere Inspiration für den Film? Ah, bah ça vient de moi, c'est mon histoire. Voilà, c'est librement inspiré d'une pièce de théâtre, mais c'est un sujet qui m'a toujours passionné. Moi, j'ai rencontré un professeur de français qui m'a aidé. Voilà un peu. Voilà un peu. Il y a des grandes parallèles avec mon histoire. Je viens d'un quartier à peu près du même genre. Okay, also die Parallelen, die es gibt zu seinem Leben, kommen daher, dass er auch einen Französischlehrer hatte, die er ihm sehr weitergeholfen hat schon. Grundsätzlich ist es aber so, dass der Film, also die Geschichte des Films, auf einem Theaterstück basiert. Also lose inspiriert von diesem Theaterstück. Okay. Ja, und dann ist meine letzte Frage, ob eher Mael, aber Jörn kann das eigentlich auch beantworten, ob sie eine eigene Interpretation der Geschehnisse oder ihrer, also ob Mael eine eigene Gedanken hinter seiner Rolle hat, was da passiert ist. Moi, mon interprétation de ce qui se passe dans le film, c'est mon film. Je ne peux pas vous répondre autre chose. Ma réponse, elle est dans ce que vous avez vu. C'est à chacun de vous faire votre propre interprétation. Ouais, c'est vrai, moi j'essaie de me rapprocher au maximum du rôle de Nour. Et puis moi, j'essaye, ouais, comme il a dit Johan, de faire sa propre interprétation tout en suivant un peu son histoire, son vécu. Also es gibt da keine eine einzige Interpretation, die sie dem Film irgendwie geben wollen. Grundsätzlich sind beide der Ansicht, dass jeder seine eigene Interpretation des Films finden sollte. Also für Johann ist es so, er sagt, das ist mein Film, ich habe meine Interpretation und jeder andere sollte eine für sich finden. Und Mael hat gesagt, er hat sich an sich versucht, möglichst nah an die Rolle heranzutasten, eben diesem Protagonisten möglichst nahe zu kommen. Aber er meint auch, jeder sollte da eine Interpretation für sich finden, was er in dem Film sieht. Ich hätte vielleicht noch eine Nachfrage an Mael und die Regie. Wie haben die, also wie wurde es geschafft, dass diese Brüderbeziehung so irgendwie so echt und so brutal manchmal auch ist, also so brutal real irgendwie wirkt. War das leicht herzustellen zwischen den Schauspielern oder haben die irgendwie, was gab es da für Regiestrategien oder woher kam dieses authentische Brüderleben quasi im Film? Ça a été beaucoup de répétitions en amont entre eux pour qu'ils se rencontrent, pour qu'ils créent de la complicité, qui créent une vie entre eux, quoi. Voilà, c'était important pour moi de les savoir ensemble, de leur trouver de leur trouver de la complicité, de leur trouver un vrai rapport de frères en fait entre eux. Voilà, et je crois que ça se sent dans le film normalement. Mhm. Ouais, c'est vrai que Johan nous a laissé le temps de se rencontrer, d'avoir des répétitions ensemble, tout ça. Et puis au fur et à mesure, quand on se voyait de plus en plus, on avait cette solidité, une fratrie en fait, tous les quatre, comme si on était des vrais frères dans la vie. Et puis dès qu'on a fait tout ça, dès qu'on est arrivé sur le tournage, on s'est imprégné les lieux et puis c'est parti, quoi. Okay, merci. Also ganz wichtig ist gewesen, dass sie sich kennengelernt haben als Menschen. Die haben sich vorher getroffen, damit tatsächlich so eine Verbindung zwischen ihnen entsteht. Und das war sowohl dem Regisseur wichtig, als auch dann den Schauspielern, dass sie dann so zusammengewachsen sind. Und dadurch hat sich das dann ergeben, dass sie später im Film so echt rübergekommen ist, die Beziehung. Es hat aber auch Proben gegeben. Also die haben durchaus auch die Szenen vorher geprobt. Yeah, merci beaucoup for your time and good luck for your future projects. Johan Monclar, the director of La Traviata, My Brothers and I, and Mael Berandou. Take care. See ya. Okay, thank you. Bye-bye. Ciao. Thank you. Thank you. Thanks. Bye.
Okay. Alors, merci beaucoup, Maël. Merci à toi. Ciao. Okay, euch an den Bildschirmen vielen Dank fürs Einschalten. Für euch gibt es jetzt auch nur noch eins zu tun, solange das Festival läuft. Schaut euch noch weiter im Lukas-Programm um. Da gibt es sicherlich noch jede Menge Spannendes und Interessantes für euch oder eure Schulklasse zu entdecken. Das Festival findet statt vom 30. September bis 7. Oktober in Frankfurt, Wiesbaden und Offenbach. Und am 8. und 10. Oktober zeigen wir im DFF die Wettbewerbsgewinnerfilme. Ansonsten schaut auf unseren Social-Media-Kanälen vorbei. Da kann man über alles am Ball bleiben. Ja, zuletzt noch ein dickes Danke an Hendrik und Aki, dass ihr dabei wart und an die Kollegen und Kolleginnen hinter der Kamera. Und dann, ja, wir sehen uns.